wieder durch die regennassen Straßen der Welt, die ich schon kannte, und auch, wenn sich etwas verändert hatte, spürte ich dasselbe Unbehagen, floh vor denselben Schatten. Benitos Stimme schrie mir ins Ohr, was ich da sah. Er führte mich durch die Stadt ohne Zukunft. Die Stimme eines Blinden erzählte mir, beschrieb mir das Gesicht der Welt, diese Fratze, ihre Schönheit. Es sind schon so viele Zivilisationen untergegangen. Es wäre hochmütig zu glauben, der jetzigen blühe das nicht auf. Es wird nur einen Unterschied geben. Die Pyramiden, die Tempel, die Ruinen der Königreiche, die Städte unter Wasser. Das alles finden wir als einen leeren Raum vor, in dem sich ein Ende vollzogen hat und die Zeit nun stillsteht. Ich will sagen, von diesen Orten geht keine Gefahr mehr aus. Wir aber werden Gräber hinterlassen, die ein Weiterleben unmöglich machen, wenn sie von einer zukünftigen Gesellschaft entdeckt werden. Denn in ihnen steckt unser Wissen. Gräber macht den Boden auf. Zwischen tiefen Häuserschluchten, wo kein Licht ist, scheint es kalt. Von den Dingen, die sie wussten, dort wo früher eine Stadt liegt, nun Schutt hier in den Straßen. Keine Kinder spielen dort, wo Tiere auf den Dächern grasen. Die Luft steht ganz starr im Smog. Kein Stein kann imitieren, wo das Weiche einmal war. Schabt er heut auf allen Vieren. Trete diesen Raum. Menschen nennen mich den Gräber. In einen Abgrund tauch ich ein. Leb von der Menschen Vielzahl Fehler. Über mir am Wolkendach ziehen sich Häuser neu empor. Ein Palast auf Sand gebaut kommt mir heute grausam vor. Benito griff nach einer Geisterhand, die nur er sehen konnte, denn er wollte von ihr mitgenommen werden. Doch als sie gingen, gemeinsam, und als sie die Bücher fanden, da lasen sie sie alle. Und sie schrieben ein neues Buch, auf das das Leben besser würde.